Servus bei unseren Videos mit dem Thema Alles für dein Auto. Heute ist es der VW Golf 6, in dem wir euch zeigen, was es für die Installation eines Doppel-DIN-Autoradios notwendigerweise braucht an Einbauzubehör, was man vielleicht braucht, um es zu ergänzen und wie man eben das Ganze optisch integriert ins Fahrzeug. Und ich zeige euch natürlich auch, wie das in der Praxis funktioniert, wie man das Radio rausmacht und das nächste auch wieder reinmacht. Die Zusammenfassung aller Informationen über den Golf 6, ob das jetzt die Videos sind, oder ob das Bilder sind oder eben alle passenden Produkte für den Golf 6, findet ihr bei aas24.com unter Finde alles für dein Auto. Oder ihr sucht einfach direkt bei uns hier im Videobeschreibungstext den Link, der direkt zu dieser Seite führt. Grundsätzlich gibt es mal zu klären, welche Ausstattung hat eigentlich mein Golf 6, wo ich jetzt mein Doppel-DIN-Radio einbauen mag. Habe ich bereits schon ein Navi drin? Habe ich eine Lenkradfernbedienung? Habe ich ein Soundsystem? Wir fangen mal an. Bei der einfachen Ausstattung, so ähnlich wie es der Golf hier, der Proband auch hat. Wir haben keine Lenkradfernbedienung drin, wir haben kein Soundsystem drin, aber wir möchten jetzt einfach mal das Ding zum Laufen bringen, unser Multimedia-Gerät. Dazu gibt es jetzt mal den CAN-Bus-Adapter. Der macht ausschließlich die elektrische Anbindung für die Zündungsversorgung, sodass mein Autoradio wieder an und ausgeht, mit Zündung an und Zündung aus und erst eben ausgeht, wenn der Schlüssel abgezogen wird. Das regelt alles der ganz normale CAN-Bus-Adapter. Wenn wir jetzt noch zusätzlich eine Lenkradfernbedienung im Fahrzeug drin haben, dann brauchen wir einen Lenkradfernbedienungsadapter. In dem Fall ist zwar auch die CAN-Bus-Funktion mit hier integriert, aber eben zusätzlich wird jetzt eben die Lenkradfernbedienung mit angesteuert und kann damit bedient werden. Wer jetzt zu seiner Lenkradfernbedienung noch zusätzlich Funktionen wie PDC oder eben Sitzheizung 1, 2, 3 Stufe oder sowas oder wie Klimaanlage 19, 20, 21 Grad in seinem originalen Display vom Autoradio, das wir ja jetzt rausbauen, um ein anderes reinzubauen, angezeigt bekommen hat, kann, wenn er will, diese Funktionen, diese optischen Anzeigen mit dem Lenkradfernbedienungsadapter für weiße MFA für diese Funktionen eben noch mitnehmen. Der Aufpreis für einen Adapter muss es einem halt wert sein, diese optische Anzeige in die weiße MFA, also das Multifunktions-Display, mit rüberzubringen, damit eben diese Funktionen, diese optischen Funktionen ebenfalls noch nach wie vor erhalten bleiben. Wer sagt, ist mir alles egal, der kann natürlich den Lenkradfernbedienungsadapter nehmen ohne die Funktion. Aber wer jetzt so ein Display-Funktion mit übernehmen mag, hat mit diesem Adapter unter Umständen schon, wenn er ein Soundsystem drin hat, wie Bose, Bang & Olufsen, Fender, was haben wir noch, oder ein Dyn Audio, der kann unter Umständen dieses Soundsystem damit schon wieder mit in Betrieb nehmen. Wenn einer sagt, ich habe dieses Soundsystem, eins von diesen dreien, habe auch den Adapter verbaut, aber es geht immer noch nicht, es kommt kein Ton raus. Dafür gibt es dann noch einen weiteren Aktivadapter, den man dann optional zu dem ganzen System noch braucht, um dieses Soundsystem akustisch anzubinden, also elektrisch anzubinden, damit die Akustik dann richtig funktioniert. Da gibt es eben diesen speziellen Aktivadapter, der ist auch nicht ganz kostengünstig, aber den muss man sich dann noch mit installieren. Und schon kommen wir zur Anbindung des Antennensignals, weil unsere ganzen Autoradios, die haben alle einen Anschluss, wie es früher die Fahrzeuge so mal gehabt haben, ja, so einen Anschluss hier drauf, den man dann hier reinsteckt, weil unser Golf, der hat einen FACRA-Anschluss. Ja? Das ist also so ein grüner Pin hier, der entsprechend vorliegt am Fahrzeug, wo wir drauf adaptieren und dann unseren altbekannten Anschluss eben haben. Wir brauchen hier eine Stromversorgung, weil hier eine kleine Elektronik mit drin ist. Phantomspeisung nennt sich das, die dann auch eben die Elektronik auf dem Dach oben mit Strom versorgt, damit die wieder optimal arbeiten kann. Oder eben wo die Elektronik im Fahrzeug drin ist. Es gibt ja auch Fahrzeuge mit Dachantenne oder mit Scheibenantenne. Und wer sich jetzt sagt, ich weiß nicht, ich glaube, ich habe sogar zwei solche Stecker drin, und zwar grüne Stecker, die für den UKW-Empfang sorgen. Dann gibt es eben diesen Doppel-FACRA, der so mit hier diesem Zubehör ausgestattet ist, um alle Varianten abzudecken, um eben zwei Antennen, also das Fahrzeug mit zwei Antennenanschlüssen auf eins zu kombinieren, um den optimalen Empfang zu haben. Auch dieser braucht diesen Stromanschluss, da kommen wir gleich noch dazu, wie wir den anschließen. Und wer sagt, ich weiß jetzt
weder das eine noch das andere, habe ich jetzt einen Anschluss drin oder zwei Anschlüsse. Der kann immer sich für diesen Doppelfakra entscheiden, weil auch selbst wenn ich nur einen belege, weil eben nur einer drin ist, dann macht er die gleiche Funktion wie eben der Anschluss hier, der grundsätzlich nur einen hat, aber nicht die Möglichkeit hat, eben zwei zu managen. Also Doppelfakra ist wahrscheinlich der meistgeläufige Antennenanschluss, den es jetzt hier zu kombinieren gilt. Jetzt schließen wir mal theoretisch an, was wir hier für Anschlüsse grundsätzlich haben, wie sowas zusammen kombiniert wird. Dieser Stromanschluss, der ISO-Konnektor vom Radio, ist in jedem Autoradio mit beinhaltet, sodass wir ab hier jetzt einen Adapter brauchen auf unseren VW Golf 6. Das ist jetzt in dem Fall dieser Lenkrad-Fernbedienungsadapter, der jetzt hier auf der Seite den Golf-Anschluss wieder hat. Der gibt ja jetzt zusätzlich noch das Signal aus für die Lenkrad-Fernbedienung. Und die muss ich jetzt im Prinzip wieder hier adaptieren. Wir haben jetzt beim JVC, gibt es jetzt hier ein spezielles Kabel. Das ist jetzt auch pro Marke und pro Autoradio kann das variieren, ob ich einen Klinkeneingang habe oder eben ein extra Kabel, wo ich miteinander verbinden muss. Oder eben mit einem Klinkenanschluss hier mit an den vorgesehenen Autoradioanschluss mit dran docken muss. Damit habe ich mein Autoradio erstmal mit dem Strom versorgt. Und jetzt kommt unsere Antenne. Die stecken wir ja hier an. So. Wir haben jetzt im Fahrzeug das Gegenstück dazu und wir brauchen jetzt die Stromversorgung für dieses blaue Kabel, wie bereits schon erwähnt. Da können wir jetzt entweder drauf gehen auf unser blau-weißes Remote-Kabel vom Autoradio, hier in dem kurzen Stück mit drin. Das heißt, das muss ich miteinander verbinden. Das muss ich also mit einem Stromdieb oder irgendwie sowas zusammen machen. Oder ich kann das auch auf der Seite hier auf meinem Lenkrad-Fernbedienungsinterface auch mit drauf machen. Ebenfalls hier dieses blaue Kabel, hier eine Verbindung schaffen, damit die Antenne hier ordentlich mit Strom versorgt wird und optimal funktionieren kann. Das ist der theoretische Anschluss für dieses elektrische Anschließen und Antennenanschließen vom Autoradio Doppeldien auf den Golf 6. Wer sich bei seinem Doppeldien Autoradio, bei seinem neuen, für eine Navigation entscheidet und hatte auch vorher bereits eine Navi im Golf 6 installiert von Werk ab, der hat dann natürlich auch eine GPS-Antenne bereits installiert und die können wir ebenfalls wieder adaptieren mit diesen Adapterstückchen, wo ausschauen wie diese Antennenstecker von UKW, aber eben für den GPS-Empfang notwendig sind. Da gibt es dann zwei Stück. Es gibt diesen hier, der macht die meisten Autoradios, wie JVC, wie Kenwood, wie Alpine und so weiter. Und es gibt sozusagen fast den gleichen, der hat aber eben einen anderen Anschlussstecker für das Autoradio dran und ist speziell für die Pioneer-Geräte. Elektrisch haben wir ja jetzt im Prinzip das Gerät schon verbunden, jetzt wollen wir es aber optisch noch mit einem passenden Rahmen für den Golf 6 installieren. Jetzt haben wir zwei Varianten. Wir haben die Doppeldien-Radioblende, die einfache Version. Da kann ich jetzt die Adaption machen zwischen der Form des Golf 6 und eben mein Autoradio hier installieren. Die einfache Blende langt meistens aus. Optisch am schönsten wird es natürlich dann mit einer, die tiefenverstellbar ist. Was bedeutet das? Ich habe hier bei dieser Radioblende, bei der einfachen Ausstattung, habe ich die Möglichkeit, das Radio hier zu installieren, aber je nachdem, wie viel das Radio aufträgt, wie dick das nach vorne ab dem Zeitpunkt der festen Arretierung hier ist, entweder einen kleinen Versatz oder einen Vorsatz, wo halt dann nicht so optimal ausschaut. Wenn ich jetzt im Prinzip die gleiche Art und Weise als Blende nehme, kann ich jetzt hier mit einem neuen Rahmen und mit einer Tiefenverstellung, das heißt, das ganze Gerät kann ich jetzt mit dieser Konstellation des Doppeldien-Einbaurahmens mit Tiefenverstellung so einstellen, dass die Blende von meinem Display vom Autoradio optimal auf die Höhe kommt, dass es vorne richtig plan abschließt auf der vorderen Front und schaut natürlich dann auch optisch am schönsten aus. Ich zeige euch das dann nachher noch im Einbau im Auto. Wer sich für ein DAB-Autoradio entschieden hat, der muss zusätzlich zur UKW-Nachrüstung, die ja ein VW Golf bereits schon intus hat, auch noch sich um den DAB-Empfang kümmern. Und wie wir da eben mit umgehen, Scheibenklebeantenne, Dachantenne oder ein Splitter, um die vorhandenen Antennen eventuell nutzen zu können. Darüber haben wir ein eigenes Video gedreht, welches ihr natürlich auch unter der Golf 6 Reihenfolge findet, eben für die Erweiterung der DAB+
Empfangsqualität, Antenne und so weiter. Wer sich ein Multimedia-Gerät zulegt, welches auch die Möglichkeit hat, die Sonderfunktionen wie Klimaanlage und PDC-Anzeige und so weiter übers Multimedia-Gerät laufen zu lassen, der eben nicht mit diesem Lenkradinterface, welches die Möglichkeit gibt, diese Signale auf die Multifunktionsanzeige zu bringen, der kann bitte sich mit uns in Verbindung setzen. Dafür gibt es auch Möglichkeiten. Wir wollten euch jetzt hier nur mal die Möglichkeit zeigen, mit dem Adapter können wir auf jeden Fall die Anzeige zumindest mal aufs MFA bringen, damit die nicht verloren gehen, wer die unbedingt noch haben möchte. Oder eben mit Erweiterungsmöglichkeiten für Multimedia-Geräte, die das direkt können, entsprechend auch zu adaptieren. Aber hier bitte uns als Support, den Support von uns anrufen oder selber mal gucken, was bieten wir hier für Pakete an, weil dann sind da eben auch andere speziellere Adapter mit dabei. Aber wie gesagt, im Notfall einfach mal bei uns anrufen, um das genau zu klären. Wir sitzen jetzt im Golf 6 und schauen mal, was wir hier jetzt gerade vorfinden. Wir haben jetzt hier eingebaut ein ganz normales Autoradio, hier typisch VW Golf 6 Radio. Hat jetzt nur ein CD-Laufwerk und UKW mit drin. Und wenn man jetzt hier eben entsprechend Änderungen vornimmt, dann wird das hier mit angezeigt. Was jetzt eigentlich schon ein bisschen übertrieben wäre, jetzt zu sagen, okay, es muss unbedingt hier vorne drin stehen. Das ist was Schönes, wenn man auf diese Anzeige hier vielleicht nicht verzichten muss. Aber ganz ehrlich, hier wird mir auch angezeigt, wie viel Grad ich habe. Oder wenn ich einen Rückwärtsgang reinmache, dann habe ich zwar hier die visuelle Ansicht, aber ich verlasse mich ja nur aufs Piepsen. Also eigentlich brauche ich genau das da dran nicht. Aber wir versuchen es eben mit diesem Interface, mit dem Lenkradinterface, wo die Funktion noch zusätzlich mitmacht, hier vorne reinzubringen. Eine Lenkradfernbedienung finden wir hier in dem Auto nicht vor. Normalerweise wären jetzt hier Tasten mit Vor und Zurück und laut und leise. Soweit mal zum Ist-Zustand und wir machen jetzt mal das Radio raus. Jetzt bauen wir das Radio raus und dazu müssen wir jetzt hier so am besten mit einem Kunststoffspatel hier reingehen und das Ganze wegklippen. So. Genau. Und jetzt machen wir da unten mit einem Torx-Schraubenzieher, gibt es übrigens alles bei uns auch im Webshop zu kaufen, die 4 Schrauben lösen. So, Zündung nochmal komplett aus bitte. In dem Zustand machen wir eigentlich immer Zündung alles weg, wenn wir den Radio dann eben dann auch abschließen. Raus damit. So, dann schaut das so aus. Dann müssen wir den hier wegmachen. Das ist der Quadlock. Und hier haben wir einen Doppelfakra. Und das ganze Baby können wir natürlich jetzt mal auf Seite tun. So, in dem Golf haben wir jetzt einen Doppelfakra-Anschluss. Nicht wie jetzt gerade eben besprochen mit grünem Anschluss, sondern da ist es halt ein weißer Anschluss. Und deswegen nehmen wir jetzt in dem Fall auch diesen Doppelfakra-Anschluss, Doppelfakra-Phantomadapter für den Golf. Und im Lieferumfang liegen ja diese Teile hier mit dabei. Warum? Weil es gibt unterschiedliche Ausführungen von sowas. Entweder sind es einzelne Kabel, das eine steckt da, das andere steckt da drin, dann sind sie auseinander. Das ist ein Doppelteil hier und deswegen gibt es auch jetzt hier diese Doppelstecker oder eben auch einzeln. Aber wir nehmen jetzt in dem Fall den Doppel, weil wir den natürlich genauso anstecken können. Und jetzt die 2 hier integrieren. Die dumme erst hier einstecken. Um die 2 Enden in den Stecker hier reinzubekommen, muss man das hier anheben. Da ist eine Arretierung drin, die man dann jetzt reintun kann. Ich das ganz auf. Und jetzt arretieren wir das Ganze nochmal. Klick. Und jetzt passt es auch zusammen. Und jetzt haben wir unseren neuen Antennenanschluss. Wie wir das mit dem blauen Kabel machen, kommen wir jetzt gleich dazu. Es gibt ja noch die Variante, wo jemand vielleicht bloß einen Fakra-Anschluss drin hat. Dafür gibt es ja den einfachen hier. Da würde dann halt nur ein so ein Stecker rauskommen, wo wir dann direkt hier drauf gehen können. Halt so. Klick. Und dann wäre der drin, dann hätte ich halt nur einen Anschluss, wo dann auch dieses blaue Kabel, die Stromversorgung, eben jetzt noch mit angeschlossen werden muss. Wir bauen jetzt ja ein Doppeldien-universelles Gerät ein. In unserem Fall ist es jetzt ein Kenwood Doppeldien-Radio mit nicht brutal wesentlichen Funktionen, aber einfach nur ein Doppeldien-Gerät. Und wir haben uns jetzt entschlossen, wir machen jetzt eine tiefenverstellbare Radioblende rein, die jetzt eben hier einen neuen Rahmen bekommt und auch diese entsprechenden Flügel jetzt dabei hat, damit wir das Ganze so installieren können, dass das absolut bündig nachher ist
das Autoradio zur gesamten Front im Golf 6. Und wie das funktioniert, das zeige ich euch jetzt. So, jetzt haben wir unseren Kenwood Doppeldien. Da brauchen wir jetzt diesen alten oder den mitgelieferten Montagerahmen nicht, weil unsere neue Blende einen anderen braucht, um eben richtig zu funktionieren. Das heißt, den tun wir mal auf die Seite legen und den Rahmen, der da üblicherweise mit dabei ist, den brauchen wir jetzt auch nicht. Den tun wir auch weg. Und jetzt wird ja im Auto jetzt fest installiert, so ähnlich wie das Originalradio mit den 4 Schrauben. Und da können wir unseren neuen Montagerahmen reinmachen und auch gleich mal befestigen hier. Hier kommen wir noch außerhalb vom Fahrzeug sehr gut an die Sache ran. Das können wir hier ein bisschen anbiegen und fixieren. Ich zeige euch jetzt mal den Unterschied, wenn wir jetzt eine tiefenverstellbare Blende nehmen. Für Geräte, die hier relativ viel aufbauen, das ist bei diesen Multimedia-Geräten, wo das Display abfahrbar und rauf und runter fahrbar ist. Wenn wir jetzt sowas nehmen und bauen das jetzt hier rein, ja, das können wir jetzt von hinten wieder einstecken und dann sehen wir ziemlich deutlich, die Position wäre wahrscheinlich hässlich, die Position wäre genauso hässlich. Und wenn wir das jetzt genau bündig machen, dass wir sagen, okay, schau mal her, jetzt schaut es richtig cool aus, wenn das installiert ist, dann haben wir die richtige Position erreicht. Das gleiche Gerät, wenn wir nehmen mit dem Originalrahmen, der beim Kenwood dabei ist jetzt zum Beispiel, und wir würden jetzt die einfache Variante nehmen, so, jetzt hat er eingehakt, wir würden die einfache Doppeldien-Variante nehmen, jetzt muss ich gerade legen, das gehört jetzt da wieder mit drauf, so würde das Gerät ausgeliefert werden. Und wir nehmen jetzt nur diese Doppeldien-Variante ohne Tiefenverstellung. Dann schaut es so aus. Weil ich kann es nicht anders einstellen, es hat genauso jetzt, ich kann es nur so arretieren. Alles andere wäre keine Arretierung und wird auch einfach nicht mehr wirklich gut ausschauen. Und deswegen empfehle ich natürlich bei solchen Geräten immer eine tiefenverstellbare Doppeldien-Radioblende zu nehmen, wenn es die eben gibt. Anders ist es nochmal bei Autoradios im Doppeldien-Format, die kein abschwenkbares Display haben. Die fallen jetzt insgesamt schon mal relativ schmal aus. Und wenn ich jetzt die in so eine vereinfachte Doppeldien-Variante packe, also ohne Tiefenverstellung, da würde ich sagen, kann man vielleicht sogar noch mitleben und sagen, okay, das schaut halt dann so aus, ja, im Auto eingebaut. Ein bisschen nach innen rein versetzt. Wer kommt damit klar? Naja, okay, so ein Ding ist natürlich um einiges günstiger als die tiefenverstellbare. Und bei der tiefenverstellbaren Blende würde es jetzt eine kleine Hürde geben. Und zwar nehmen wir wieder den Rahmen weg. Dann bauen wir den Originalrahmen von Kenwood wieder weg. Und schieben das Gerät jetzt wieder von hinten rein. So. Jetzt stößt es so an, also wer mit der Variante so klarkommt, dass er sagt, das schaut immer noch besser aus als die andere nicht tiefenverstellbare, dann wäre das jetzt soweit schon okay. Mir persönlich gefällt es so noch nicht ganz. Und was haben wir jetzt für ein Problem mit dieser Blende? Der Rahmen hier außen, dieser Rahmen hier, der Kunststoffrahmen hier, die Kante, die stößt bereits auf dem Gerät Rahmen auf und kann jetzt nicht mehr weiter durch. Also wenn ich das jetzt noch weiter verbessern mag, dann nehme ich jetzt diesen Rahmen und schneide den entsprechend vorher ab, dass praktisch diese Kante weiter drin ist. Das muss man natürlich relativ sauber machen, aber es ist auch kein Hexenwerk, man kann das einfach überall abnehmen. Am besten gleich mal um so ein ganzes Stück, wie jetzt zum Beispiel diese Ausbuchtung hier, wo ich einfach sage, das ist meine Variable und das sind so 3 mm vielleicht. Und wenn ich jetzt das ganze Ding schon mal 3 mm nach vorne bringe, dann bin ich wieder genau an der Kante, wo ich eigentlich hin will und dann schaut es wieder genauso cool aus wie vorher, eben bei dem Gerät, was ich gerade gezeigt habe, mit der abfahrbaren Variante, wo ich eben nichts umbearbeiten muss. Aber eben, das ist vielleicht eine kleine Hürde, aber man kann es natürlich schon echt cool machen und das nochmal nacharbeiten, damit alles richtig cool ausschaut. Damit wir jetzt die richtige Position für die Haltekrallen an der Seite richtig positionieren, müssen wir jetzt erstmal schauen, wo ist unsere überhaupt die richtige Linie, die wir haben wollen. Jetzt stellen wir es hier mal so ein, sagen, okay, so hätte ich es gern. Und jetzt schauen wir da an der Seite, weil da vorne dran,
hier, das ist unsere Arretierungskante nachher. Da muss nachher der Stift sein. Das können wir uns jetzt mal merken. Das sind so 2 mm hier von dieser Kante entfernt. Das sehen wir gleich wieder. Da dran waren wir gerade an der Kante. Und dieser Punkt hier von der Arretierung in dem Rahmen nachher muss 2 mm da drüber ragen. Also in etwa so. Und jetzt nehmen wir unsere Jalousien hier. Also damit können wir sie festmachen, diese Teile. So, das sind nämlich genau die 2 Schrauben hier, die wir da festschrauben müssen. So, das wäre jetzt nach Adam Riese die richtige Position. Und jetzt müssen wir es allerdings dann von vorne einschieben, weil jetzt ist der Arretierungssatz natürlich dran. Und deswegen muss natürlich jetzt auch der Rahmen weg. Das ist auch das Letzte, was dann drauf kommt. Den weg. So, und jetzt können wir schauen, ob das so passt, wie wir uns das vorstellen. Die Blechlein an der Seite hier einführen. Jawohl. Und jetzt rastet der dann irgendwann ein. So, klick, klack. So, und jetzt, wenn wir den Rahmen drauf machen, dann müsste das eigentlich genau passen. So, Dalle. Und genau so bauen wir das jetzt auch ins Auto ein. Antennenadapter haben wir ja jetzt installiert. Können wir also auch gleich unseren Rahmen, unseren fertig eingestellten Rahmen hier entsprechend montieren. Sollten wir ein Autoradio haben mit Bluetooth-Steuerung oder mit Bluetooth-Funktion, haben wir in der Regel eigentlich auch ein externes Mikrofon mit dabei, das auch extra im Auto verlegt werden muss und am Autoradio angeschlossen werden. Und hat hier so ein kleines Klinkenkabel. Und das wäre natürlich ganz schick, wenn wir das irgendwo hier in den Bereich rein tun können, wo ich also rede. Dazu bietet sich natürlich beim Golf an, hier direkt einzugreifen. Das kann man wegmachen. So. Dieser kleine Verkleidungsast hier, den kann man wegmachen. Zumindest so lösen, dass ich jetzt hier ein Kabel durchschieben kann, was ich jetzt auch an der Stelle mache. So, da kann man hinterm Radioschacht reinlangen, bis fast hier vor. Da sieht man meine Finger sogar schon. Und dann kann ich mir das Kabel hier durchreichen. So. Und dann habe ich das auch schon im Radioschacht. Und ziehe mal einmal komplett durch. Und jetzt ist es je nach Mikrofon, kann man natürlich jetzt sagen, okay, packen wir das Ganze wieder da unten rein. Das Kabel legen wir hier hinten durch, da wo keine Spange mehr ist, sondern nur noch so. Oder ganz drüben, so ist es wahrscheinlich besser noch. So. Und jetzt kann ich das Ganze wieder reinklicken, habe es praktisch wie vorher und kann mir jetzt mein Mikrofon entsprechend hier montieren und mir was einfallen lassen oder ankleben, zum sagen, ich mach's doch daher. Das Kabel kann man schon noch ein bisschen schöner da hinten runterziehen nachher. Aber jetzt mal erklärt, wie das hier rüber machbar ist. Das Kabel ist jetzt, glaube ich, recht einfach. Für welchen Adapter wir uns jetzt entscheiden, um auf die Originalverkabelung vom Fahrzeug zu gehen, um dann unser Autoradio anzuschließen, schauen wir uns jetzt nochmal an, was wir eigentlich hier genau haben. Wir haben jetzt ein Fahrzeug, der hat keine Lenkradfernbedienung drin und hat dafür aber das große MFA, also diese Multifunktionsanzeige in weiß drin. Und wo mir jetzt sozusagen die visuellen Darstellungen, die auf dem Originalradio noch hier zu sehen waren in dem Auto, die könnte ich jetzt auch noch darüber spiegeln in das Audiomenü hier rein. Wenn ich sage, nee, das interessiert mich eigentlich nicht, weil wir haben jetzt auch, die Anzeigen sind einmal die PDC, damit die Piepserei sozusagen sich visuell auch noch hier mit reinspiegeln würde, halte ich für einen Quatsch, weil das braucht man eigentlich gar nicht. Dafür hat man ja die Töne, auf die man sich verlässt. Die Klimaanlagenanzeige, die zeigt auch bloß an, wie viel Grad es insgesamt hat. Und es steht auch direkt da, wo ich es auch einstelle. Also auch die Funktion ist irrsinnig, die zum Spiegeln. Und die dritte Funktion wäre die Sitzheizung. Da würde Stufe 1, 2 oder 3 eben damit angezeigt werden, was auch hier mit angezeigt wird. Aber das Originalradio macht es hier oben mit rein. Und wer jetzt wirklich nicht darauf verzichten kann, der muss halt dann einen größeren Adapter nehmen. Wir fangen aber jetzt nochmal von vorne an. Keine Lenkradfernbedienung,
Display wäre uns egal, dann nehmen wir einen ganz normalen CAN-Bus-Adapter, der nichts anderes macht, als die Zündung vom Fahrzeug uns zur Verfügung zu stellen, dass das Radio dann angeht mit Zündung und wieder ausgeht, sobald ich den Schlüssel abziehe. Das ist im Prinzip die gröbste Variante, oder die kleinste Variante, um eben dieses Autoradio hier anzubinden. Zusätzlich gibt uns jetzt bei einem Multimedia-Gerät dieses CAN-Bus-Interface ein Speed-Signal aus und ein Reverse-Signal. Für was brauche ich das? Naja, Speed-Signal könnte durchaus auch ein Navigationssystem sein, wo das noch braucht. Und ein Reverse-Signal gibt mir der CAN-Bus, sobald ich den Rückwärtsgang einlege. Für die Rückfahrkamera, die man natürlich an so einem Gerät auch anschließen kann, soll jetzt aber nicht Gegenstand sein von heute. Aber die Möglichkeit dieses CAN-Bus-Adapters ist praktisch auf diese Funktionen eingeschränkt und bringt das Nötigste schon mal wieder. Wir hätten jetzt rein theoretisch eine Lenkradfernbedienung hier drauf. Dann hätten wir die Möglichkeit, diese natürlich auch mit anzubinden auf unser Autoradio, und dazu brauchen wir ein Lenkrad-Fernbedienungsinterface. Das wäre dann sozusagen diese Variante. So. Wieder hier drauf stecken, das ist immer die gleichen Stecker, das ist der Quad-Lock-Stecker. Und jetzt hätten wir eben noch die Möglichkeit, mit einem von den 2 Pins die Steuerung vom Autoradio mit auf die Bordelektronik praktisch drauf zu packen, damit das mitgesteuert werden kann. Und hier hätten wir dann auch wieder ein Reverse-Signal, ein Speed-Signal und Parking-Brake-Signal für eben gezogene Handbremse, damit das Bild frei wird. Kann man auf Masse legen, ist aber auch wieder ein anderes Thema. Damit könnte ich dann das hier schon mal anbinden, also Zündungsplus und Lenkradfernbedienung mit dem Lenkradfernbedienungsadapter. Und wenn wir jetzt sagen, naja, ich habe zwar keine Lenkradfernbedienung, ich will aber trotzdem, dass jetzt diese Dinger damit übertragen werden vom Hauptradio auf das MFA mit drauf. Dazu bräuchte ich dann eben das erweiterte Lenkradfernbedienungsinterface mit der Funktion des weißen MFA, dass die visuellen Daten hiermit übertragen werden. Und damit man das jetzt mal sieht, wie das funktioniert, haben wir uns jetzt entschieden, das Gerät auch definitiv mit diesem Adapter einzubauen, auch wenn es meiner Meinung nach eigentlich keinen richtigen Sinn gibt. Außer man hat noch ein Aktiv-Lautsprechersystem vom VW drin, entweder ein, was haben wir denn alles, ein Fender oder ein, wie heißen sie denn alles, Bang & Olufsen, und was gibt es noch? Dynaudio. Und wenn ich eins von diesen Lautsprechersystemen drin habe, dann muss ich auch erstmal den Adapter ausprobieren. Auch wenn wenn mir die Funktion dieses Hier- und Hin- und Herspiegelns egal ist. Aber damit ein Aktivsystem funktioniert, brauche ich wahrscheinlich erstmal den Adapter. Und erst wenn der Adapter auch nicht funktioniert, dann brauche ich nochmal diesen großen Aktivadapter, den es ebenfalls bei uns gibt für diese Dynaudio-Modelle für den Golf 6. Aber wir schließen das jetzt einfach mal an. Wir haben hier auch kein besonderes Soundsystem in dem Auto drin. Und jetzt packen wir das Ding mal hier rein und können dann eigentlich jetzt schon unsere Antenne mit anschließen, also unser Antennen-Remote, was wir schon vorbereitet hatten, und haben jetzt unsere 2 Anschlüsse, die wir jetzt mit unserem Multimedia-Gerät anstecken können. So, und jetzt kommt noch der Lautsprecher dran. Die Kabel wären jetzt auch wieder nur Speedpulse, Reverse und Rückfahrsignal und Parking Brake. Ja? Also das ist jetzt im Prinzip die Sonderfunktion, je nach Multimedia-Gerät, was ihr anschließen möchtet. Ist aber dann nochmal in der Anleitung von dem Interface mit beschrieben, welches Kabel welches ist. Und jetzt können wir sozusagen mal schauen, was passiert, wenn wir einen Zündschlüssel rumziehen. Machen wir am besten gleich mal die Türe zu, weil das MFA, das geht dann erst richtig, wenn die Türe zu ist. So, jetzt geht das Gerät schon mal an, weil es eben vom CAN-Bus-Interface, egal von welchen 3 jetzt, das Radio würde jetzt angehen und zeigt mir die Zündung vom Fahrzeug an. Machen wir Ende, zustimmen, sind wir einfach irgendwo drin in dem Gerät. So, dann schauen wir mal, ob wir alle Signale hier drauf kriegen. Damit wir da vorne die Signale überhaupt angezeigt bekommen, müssen wir hier auf unseren Trip, also zumindest bei dem Gerät, wo hier keine Lenkradfernbedienung hat, auch lang einmal auf den oberen Knopf klicken, dann kommen wir in ein anderes Menü, dann gehen wir in das Audio-Menü und können das dann bestätigen. Jetzt bin ich drin und lasse mir das anzeigen, was es hier gibt, und kann jetzt, was können wir denn jetzt machen? Wir können jetzt mal die Temperatur von der Klimaanlage anzeigen lassen, das funktioniert. Wir haben die Sitzheizung.
Hier kann ich auch sagen, okay, Stufe 1, 2, 3, wer es braucht. Und jetzt eben der Rückwärtsgang. Und der wird in diesen X-Line angezeigt. Das soll die Entfernung darstellen. Und das funktioniert also auch. Also wunderbar und wunderprächtig. Es funktioniert soweit genau das, was wir wollten. Im Prinzip war es ja jetzt einfach zum Zusammenstecken und die paar kleinen Kabel eben dran zu machen, wo man noch braucht. Wobei das jetzt wirklich kein Aufwand war. Mir ist immer ganz recht, wenn man die Kabel dann tatsächlich noch mal ein bisschen zusammenbindet, dass das auch, wenn das mal in die Werkstatt kommt, das Auto, dass man das eben nicht gleich erkennt, dass da jetzt jemand rumgemacht hat, sondern dass, wenn man schon sieht, da ist rumgemacht worden, dass es wenigstens ordentlich gemacht worden ist und nicht gleich jemand denkt, das war eine Pfuscherei hier an Bord. So, und jetzt können wir das Ganze hier vorsichtig hinten einführen. Platz haben wir an für sich genügend. Wir müssen nur schauen, dass wir es eben wirklich möglichst nach unten legen. So, problemlos bei dem Auto. Was haben wir hier noch? Da hängen noch unsere Kabel raus. So, und dann schaut es dann so aus. Und jetzt kommt unser Rahmen noch drauf, der erste, der das Ganze hier abschließt. Klack, klack. Und der nächste Rahmen so, fertig. Und wir haben ein Multimedia Doppeldien Autoradio jetzt in den Golf 6 eingebaut und ich hoffe, alle Erklärungen von irgendwelchen Adaptern waren soweit einleuchtend und ihr wisst, was ihr jetzt braucht und wie es funktioniert. Für alle, die eine Navigation einbauen und jetzt eine GPS-Antenne eben auch noch mit verbauen möchten oder müssen und nicht auch vorher schon ein Navi drin hatten, wo dieser Navi-Anschluss bereits da ist für die GPS-Antenne, verlegen wir jetzt eine GPS-Antenne neu. Folgender Trick, da unten drin sind nochmal 2 Schrauben, die machen wir raus. Und jetzt können wir die ganze Lüftungseinheit rausnehmen, auf Seite tun. Und jetzt können wir hier oben drauf unsere Navigationsantenne drauf machen, weil hier oben kommt kein Metall mehr. Da kommt nur noch Kunststoff und das ist absolut kein Problem. Und jetzt können wir hier unsere GPS-Antenne mit drauf tun. Ja, also hier klemmt die eigentlich schon fast. Wir machen da noch ein bisschen ein Bitumen unten dran, damit es richtig schön drin ist. Und dann können wir das Kabel hier jetzt schön außen rumlegen und in unseren Radioschacht wieder mit nach unten reinlegen. Also richtig problemlos. Für alle, die ein USB-Autoradio einbauen wollen, natürlich noch ein USB verlegen. Meistens auch ins Handschuhfach, wo es eben nicht großartig stört. Beim Golf 6 nichts leichter als das. Ich kann hier durchlangen, hier hinten durch den offenen Radioschacht und kann mir das Kabel direkt hier wieder zurücknehmen. So, voilà. Haben wir hier unser USB-Kabel, das wir hier entsprechend so hängen können. Vielleicht auch befestigen hier. So, das war's. Handschuhfach, USB am Radioschacht. Wer noch zusätzlich ein Autoradio mit DAB+ hat, der möchte natürlich jetzt auch am Radioschacht nicht nur UKW empfangen, sondern auch DAB+. Und dafür haben wir ja ein eigenes Video, wie wir euch zeigen, wie man im Golf 6 entweder eine Scheibenklebeantenne nachrüstet, eine Dachantenne oder eben einen Antennensplitter. Das Video findet ihr separat nochmal in unserer Playliste für den Golf 6. Für alle 2-DIN-Enthusiasten habe ich hoffentlich jetzt ordentlich was beisteuern können zum Wissen, wie es im Golf 6 funktioniert, was man da alles mitmachen kann und wie das Ganze zum Einbauen ist. Und ich bedanke mich jetzt mal fürs Zuschauen und freue mich natürlich immer über einen Daumen hoch. Ihr könnt uns auch gern abonnieren hier an dem Button, den wir hier euch zur Verfügung stellen. Oder ihr könnt eins von den 2 Videos hier mal kurz angucken, falls euch das Thema ganz gut getaugt hat.